Okay, Phobos-Labor. Bleib mir doch. Rumme, du. Das is blöd, wo kummt die her? Okay, schau mol, do noch. Oh. Es wimmelt hier an Gegnern. Deckung. Is des en Bug oder gheert des so, seit die unsichtbar sin? Ja, pass auf, do hinten sin Gegner. Wie schaut denn aus? Oh. Do sin se alle. Komplett außen bleiben. Wenn ich anklopf, wird erschossen. Hey, do is keiner klopft do. Wer? Do oben aa noch. Do oben steht aa noch einer. Gelbe Keycard, Scheißdreck. Keycard. Ach so, mer wirft mer seine Arme entgegen. Pfui Deiwel. So, was soll denn des sei? Bleibt net um, ha? Aber auf jeden Fall hab ich diesen Weg aktiviert. Pass auf. Jetzt komm ich um. Ja, do wieder im Verkehr, ha? Aber ich wollte. Nein. Ja, lass mich doch mal in Ruhe, ha? Ich wollt einmal sagen, alle abgeschlachtet, gell? Nach Art des Hauses. Auf jeden Fall hab ich die gelbe Keycard, das heißt, ich komm do unten rein. Wo geht denn do hin? Ach so, do war ich schon. Gehn mer do viere. Ladies, halt's eich fest, jetzt komm ich. Geschwind komm ich. Net flüchtig, geschwind. Nein, bin ich fort. Oh Kumpel, damit hat er net gerechnet. Und weg mit dem Hirn. Weg, dass dummer pickt's. Das letzte bissel Hirn. Oh Gott. Der Wahnsinnige. Hinab, mein Freund. Oh, bin ich. Scheiße, die kommen von hinten. Oh Gott. Scheiße. Nein, wo greif ich? Und Scheiße, ich bin tot. Zefix. Jetzt muss ich die Sach von vorn machen. Scheißdreck. Scheiße, das is schon wieder. Ja, ich bin blöd, ha? Okay. Dann eindeutig überrannt, gell? Ganz viele Gegner. Ja, geh wieder. hinterhältige Sau. Ja, bitte, jetzt bitte deaktivieren. Nimm die Schüssen. So, wer schießt denn da? Ich seh da unten. Pass auf. Gehn mer jetzt mal da hinten. Ui. Komm, mir müssen aufhören, ha? Okay, die gelbe Keycard hab ich. Scheiße, ich bin gleich tot. Pass auf, da komm ich gern um. Scheiß drauf. Aber hallo. Ja, aber da kommen gleich die Großen. Wollt en Raketenwerfer. Aber gleich Ruhe, gell? Pass auf, durchlunner. Und ab geht's. Wieder ins Gefecht. Die nächsten Todeskandidaten. Hey, geh weg da. Ich weiß nicht. War e bissel brutal, oder? Mag ich behaupten. Ja, pass auf. Die kemmen gleich in Rudeln. Wir schalten um. Die Railgun. Dann können sie kommen. Von wo kommen die, ha? Wo ist doch der? Da schau her. Schnell weg da. Was ist jetzt das Lack? Da bin ich blöd, ha? Alter, lass mich raus. Was? Ich hab nur vier Schuss gehabt. Gibt das, ha? Vier Schuss mit der Railgun. Boah, aber viel. Scheiße. Alter, die überrennen mich. Ja, bist du deppert, ha? Sag mal, schaut aus mit dem Medikit, ha? Ich könnte noch was vertragen. Nichts mehr da, gell? Scheiße. Da war nichts mehr. Wie schaut denn unten aus? Da drüben. Da komm ich allerdings nicht um. Zumindest nicht von der Seite. Hallo Ladies. Hier wieder. Jetzt haben wir noch 32 Lebenspunkte. Könnte knapp werden. Ja. Gut, nicht um, ha? Haben wir jetzt nicht mehr umgegangen, ha? Ja gut, der mag nicht mehr. Nein. Bum, bum, das hat gefetzt. Scheiße. Da is ja nix mehr. Hätt ich gemeint, da wär noch was. Aber hallo. Oh Gott, gerettet. Ja, da muss ich gehen. Okay, da muss ich. Komm her. So, diese. Scheiße, eine Falle. Und ich bin tot. Oh Gott, ich schaff's net. Darf net wahr sei. Hier bin ich schon das zweite Mal gescheitert. Leute, wir sagen, andere Taktik. Bin ich blöd, hä? Halt die Honig um. Geht net. Eine neue Taktik muss her. Das heißt, mehr Vorsicht. Mehr Vorsicht. Ich brauch keine mehr. Bum, aufgeräumt, oder? Moment, bin fort. Mann, die sind beschäftigt. Ja, der Wunderknabe. Oder mir sagen, die sind geflogen, gell? Hallo, da bin ich. Ja, nimmer da. Okay. Hier kommt das wieder. Ja, die so. So, mal. Kommen die alle rum, oder was? Okay, da sind wir schon mal. Ja, pass auf, jetzt kommen sie gleich. Okay, komm bitte. Ja, pass auf, die sollen ja kommen, gell? Wo is er? Der Unsichtbare. Der unsichtbare Halunke. Da haben wir vor lauter Leichen seh ich nichts mehr. So, wer brennt denn da? Die sind Feuer und Flamme, gell? Vor Leidenschaft. Komm, wie schaut's denn aus? Hat sie Nachschlag? Ja, schon, okay. Okay. Das hemmer uff. Un jetzt kemmen gleich die Gegner, gell? Das is das Blöde. Was hat der? Fünf Schuss. Na gut. Nein. Die Säcke, die. Gar nix. Ja, wart mal. Eine Rüstung. Wie komm ich da uff? Wo is er her? Un? Oder nemmen's mit? Geh mal runner. Ja, und? Muni. Wo geht denn da hin? Ich weiß nicht, muss ich da uff, ha? Oder. Oder. Nemmen wir das mit. Ich hab ja en Schalter aktiviert. Aber für was, gell? Das is die Frage. Ah, für das da. Sehr gut. Sehr gut. Nein. Halt die Schnauze. Wer noch? Hier wieder. Weg mit dem Hirn. Das brauchst du nicht. Geht ohne genauso. Guter Ausgang. Das is eine Falle, ha? Nein, nicht einmal. Ja, sag mal, ha? Tut dem was weh? Ja, ihr da. Ja, da is noch einer. Ich glaub, das war der da. Oder war's der da? Mir is so wurscht, gell? Tot is tot. Hier wieder. Der unbekannte Unsichtbare. Und die blaue Keycard. Die blaue Keycard. Ah, da schau her, da geht eine. Ja, da muss ich sagen, irgendwas is geflogen, gell? Ich weiß nicht. Oh, is doch finster. Scheiße. Komm, lass mich raus. Ja, ich merk schon, gell? Die Mission hat's in sich. Ja, da in sich. Also das bleibt mir nicht. Da war er. Ja, pass auf. Gut ausgegangen. Köter. Pass auf, ich hau di ei. Da is er. Trophäe. Geht das? Ja, da is er, da is der Ausgang. Weg da. Scheiße. Scheiße. Ui. Wär fast da knapp geworden.